gewonnen. Ich hab gewonnen. Prost Mahlzeit. Mir schaumt's gleich aus dem Mund. Ich kann nicht mehr. Heute machen wir die Sprit-E-Challenge. Spritti! Let's drink Spritti! Oh. Junge! Alter! Boah, der war stramm. Digga, das kam richtig rausgeschossen. Mannschaft, dann wir. Nein. Ich check doch voran. Boah. Wow. Ich hab so Bauchschmerzen.